Herzlich Willkommen auf Unbox Kings. In der heutigen Folge geht es um die Releases der aktuellen Woche. Data Love Goat. Die Abkürzung Goat steht für Greatest of All Time. Der Begriff wird vor allem für Sportler, aber auch für Musiker, meistens Rapper verwendet. Der Berliner steht bei Uvo 361 Label Stay High unter Vertrag. Nachdem der 15-Jährige bereits auf Uvos letztem Album Wave gefeatured wurde, ist es nun an der Zeit für sein Debütalbum. Goat beinhaltet 12 Tracks, Features kommen von Uvo 361 und Young Huren. Das Album kommt über Stay High und erscheint digital. Eure Meinung zu den kommenden Releases würde uns natürlich interessieren. Schreibt sie uns in die Kommentare. Darüber hinaus könnt ihr auch gerne oben rechts auf die Info klicken und dafür abstimmen, auf welches der Releases ihr euch am meisten freut. Alle Infos und Links zu den Alben findet ihr wie immer unter dem Video in der Videobeschreibung. Dort findet ihr dann auch die Links zu den jeweiligen Unboxings. Das war es für heute. Wir sehen uns beim nächsten Mal wieder. Passt auf euch auf. Ciao.